Habe die Ehre und schee, dass du do satz zu Satisfactory. So, mir haben letzte Folge, ja, mir haben letzte Folge des do hinten fertiggestellt. Zur Kabelproduktion. Oder halt mal so vorab fertiggestellt. Und es is mal wieder der Strom ausgegangen. Und dann haben wir uns natürlich angeschaut, was brauchen wir alles für diese Beschichtung. Für die Beschichtung braucht man Platten und Rotoren. Das einzige Problem ist, für Rotoren braucht man Eisen und für Platten braucht man auch Eisen. Das heißt, wir müssen da alle drei Dinger wahrscheinlich anbohren. Dass die da, die nicht alle normal. Normal, normal und normal. Ich seh doch immer grad. Ja, da weiß ich, das steht, aber warum steht das denn da? Hä? Oder was mein ich das bloß? Hey, warum steht da Zeug? Der Bohrer darf ja genauso wenig Dinge haben. Hä? Ich will auch keinen Strom mehr haben. Jetzt muss ich kurz da reinschauen. 34 drin. 50 drin. 50 drin. Eigentlich kommt das mal weniger drin, aber ich glaub, dass das am Strommangel liegt. Das war's. Seid ihr schon zu zweit da, oder was? Mit dir. Echt, ey. Dort noch einmal das Chillen angefangen bei uns da. Okay, jetzt müssen wir uns ernsthaft nochmal über Strom Gedanken machen. Beziehungsweise, brauchen wir überhaupt jetzt grad Strom? Weil wir müssen ja eher umbauen, ne? Mit das. Doch, da halt hinten. Ja, Strom war vielleicht gar nicht so blöd. Strom war vielleicht gar nicht so blöd. Können wir einen Ding bauen? Ja, das ich hab's ja schon. Was ist denn da das Problem? Ach, da war's überlastet. Da ist was überlastet. Sollen wir dann den mal da mal abstecken? Was ist da? Ich hab keinen Platz mehr. Ich hab keinen Platz mehr. Ich hab keinen Platz mehr. Braucht man jetzt mal kurz einen Konstruktor. do die Ketz auszubandern. Dann. Ja. Dann einfach mal des eini. Genau. Ach, des braucht eigentlich des, oder was? Aha. Ich muss mal kurz e paar nemme. Nemme mer jetzt einfach all. Un dann schneide mer einfach e paar Baam um. Dann hammer eigentlich relativ gut dabei. Denk ich mal. Mach ich mal e bissel lauter. Wahrscheinlich doch könnt jetzt erst des Kalk an. Alter. Aber es muss dir vorstellen, es lauft aber schon wieder alles einfach weiter. Ja. So, 60 Holz hammer jetzt erst. Jetzt überleg ich grad, hammer irgendwo größere Bäume noch rum? Ich glaub nämlich net, ne? Also richtig große Bäume han erst irgendwo do woanders do oben an und so. Aber do hammer noch e paar. Des is die Frage, kann ma den aa abbauen? Jo, kann ma. Aber ich dät's immer noch cool finden, wenn ma sich Bäume anpflanzen kann. Aa noch all der Zeit. Ich versteh einfach net, warum se des net vorher aus irgendwie machen. Weil es war schon praktisch, weil dann kannst du am Anfang einfach so e bissel entspannt des machen. Ich sag net, dass des dann, hallo, do is beim Ding drin. Lol. 1480. Okay, dann machen mer jetzt mal e bissel Biotreibstoff. Oder Biomasse. Jetzt is grad des Ding aus. Aber um des geht's jetzt grad net. So, dann könne mer do 900 reinmachen. Des is schon mal gut. Dann brauchen mer bloß zwo Schläge, dass mer des machen. Sehr, sehr gut. Also bloß hoffen, dass uns der Inventarplatz net ausgeht. Okay, geht uns fast noch net aus. Blätter. Okay. Also einiges, okay. Über 1000 Biomasse hammer jetzt, glaub ich. Do, do, do. Schau mal, wie schnell des do wirklich produziert. Mach mal wieder hoch. Do hammer wieder einiges drin. Okay. Wie gesagt, des einzige Problem is jetzt net, dass mer do net weiterkommen hat, sondern ich hab schon wieder kein Ding mehr, gell? Ich vergiss immer wieder, dass ich Bio-Ding brauch. Dass ich die Biomasse brauch für Die do. Da jetzt nochmal e bissel Holz fahren. Dass ma einfach genug jetzt mal haben. Einfach kein Bock, da jetzt die ganze Zeit hin und her, hin und her, hin und her müssen. Das is einfach auch praktischer. Natürlich wär's am praktischsten, wenn ma größere Bäume hätten. Aber ich tät erstmal die ganzen Kleinen da weg, weil dann haben ma dieses Problem auch nimmer. Die ganzen Kleinen. Das Coole is, dass das ja alles mitnimmt. Kann er auch so machen. Aber das macht halt net viel Sinn. So, das, gell? Jo. Okay. Ich suche große Bäume. Aber hier sind keine. Dann ma die mal noch alle weg. Die sind alle da im Sichtfeld. Können ma da wenigstens gescheit bauen. Okay. Okay, okay. Da noch offen. Was geht, waren wir überhaupt schon mal da herum? Ich glaub net, oder? Haben wir da, glaub ich, noch nie aufgegangen. Seit. Ja, glaub ich, da drüben haben wir gedroppt, kann ich sein, oder haben wir da gedroppt? Oder haben wir da vorn? Ich weiß schon gar nicht, wo wir gespawnt haben. Ich weiß gar nicht mehr. Is auch wurscht. Ich mach einfach die Baum da weg und dann geht's eh weiter. Einmal Riesenbaum. Danke. Und da vorne. Was eigentlich auch ganz cool war, wenn's dann aus festen Biokraftstoff, also aus den Briketts da, wenn ma da noch krasser komprimierte machen kannt. Das war auch krass. Das war richtig krass. Okay. Dann geht's jetzt da oben. Und wieder zurück zur Basis. Machen wir wieder ein bisschen Biomasche. Und leider bin ich ja schon wieder kurz davor am Überlegen, ob wir nicht das Kupfer woanders bauen. Weil actually wissen wir ja noch gar nicht. Kupfer brauchen wir jetzt momentan nur für Kabel. Aber eventuell brauchen wir das später für, weiß nicht. Vielleicht brauchen wir's. Oh, ich hab fast keinen Platz nicht. Seh ich grad. Vielleicht braucht man's später für, das fällt mir nicht ein. Für irgendwie Teile oder so. Die wo dann essentiell für uns sind. Jetzt haben wir voll. Okay. Jetzt sollt aber der Platz reichen. Wir haben jetzt zwei Stacks Bladel noch da hier und dann das Holz. Ja, zwei Stacks Holz. Das muss ja übel viel sein. Aber ich merk grad, das ist grad wieder keine gescheite, ist grad nicht wirklich Musik da, ne? Nicht wirklich, ne? Oh, 2000. Okay. Das ist eindeutig etwas. Damit müssen wir wirklich lang, lang vorerst mal. so wirklich lang, was immer noch langer. Aber schauen wir mal. Nur 1600. Es is wirklich krass. Es is richtig krass, was mir da jetzt rauskriegen. Schau so. Ich bin einfach schon wieder voll, weil ich so viel Zeug halt dabei hab, aber Alter. Ja, das mal an. Das is ja, das sind ja nochmal 1000. Das sind nochmal fünf Stacks Biomasse, die jetzt rauskommen. Ey, das is krass. Das wird mir jetzt dann leicht in jeden Ding, jeden Generator 200 reindrücken, ne? Und eigentlich hab ich mir diesmal nur gedacht, so, ja, diesmal werde ich keine Herstellung für Biokraftstoff machen müssen. Fifth Cast, natürlich müssen wir's. Müssen wir kein Öl haben. Das is ja sau essentiell. Ja, der kriegt jetzt die ganze Zeit die 10 ein und dann die 8. 23. Ja, 23, ja genau. Wenn er dann da mal nix mehr kriegt, dann geht's weiter. Aber ich schalte das Licht wieder an, oder? Dann zeigt's ein bissel was. So, jetzt nehmen wir die 200er raus. Und der hat vorher schon 100 gekriegt, wenn ich so richtig weiß, ne? Genau. Füll die einfach jetzt mal auf 200. Für den. Und der kriegt dann, was überbleibt. Dann kommen wir ziemlich nah an, schau so. Gut, und jetzt können wir uns mal ein paar andere Sachen widmen. Da wird Schrauben hergestellt, Schrauben und Stangen. Das is richtig sick. So, Platz. Ja. So, das Problem is eher, dass da so viel Zeug drin is. Das is eher das Problem. Okay, okay. Das will ich gar nicht. Er fliegt schon wieder rum. So, da war ja der Plan, dass es vorbei is, gell? Aber ich merk grad, man muss halt wahrscheinlich für jede Herstellungsdinge extra Ebene bauen. Dass wir da erst mal so ein bissel Platz sparen. Okay, okay, okay. Dann müssen wir da jetzt mal schnell auf. Gehen wir da viere. Gehn mer do fira. Bäm. Un dann kenne mer do so e bissel bauen. Ich glaab, mir sollten mol einfach die Kupferherstellung woanders hinbauen. Ich glaab, das macht's uns am einfachsten. Dann hätt mer nämlich das Problem net, dass mer do jetzt kein Platz haben für die Eisenverarbeitung. Prinzipiell wisst mer ja, was mer brauchen für Kupfer. Ich darf das dann einfach do hisetzen irgendwie. Damit das her. Das her und das her. Nein, kann ich schon wieder net hernehmen. Weil schon wieder das alles do stehe gelassen vorher. Mein Gott. Musik is halt e bissel bedrückend, ich weiß aa net. Schauen mer mol, ob ich do irgendwie was do kann. Wenn ich die Musiklautstärke was ändert. Ursprünglich wollt ich ja mol so irgendwie machen, aber dann hab ich mir gedacht, so, na, ich weiß net. Es hat sich irgendwie so weit hergeholt angeschaut. Baumodus, wie war das mit Baumodus? So, gell. Bauen mer einfach mol e bissel weiter um do. So. Das is ja witzig. Ach, stimmt, ich kann nur do anbauen, wo schon was is, ne? Machen mer natürlich gleich groß, die untere Ebene. Weil mer do natürlich aa hin müssen, ne? Aber dann kenne mer do wenigstens bauen. Ohne Problem. Aber ich bin am Überlegen, ob mer do net fira gingen. Zwei Blöcke oder so. Wenn mer sagt, mer geht dann do fira. Dann is mer do. Weiß net. Bissel safer vom Bauen. Das dät, glaab ich, so reichen. Aber do müsst mer halt dann noch. Do müsst mer, ja. Aber das is schon echt langsam, ne? Zementfeld. Okay. Also die Ebene, wo mer jetzt grad drauf haben, die sind ja sowieso wieder bloß Transportierebene von Sachen. Das is ja eigentlich der Plan, dass mer dann so Ebenen hat, do wo dann das ganze Zeug lauft. Also eine Ebene is Produktionsebene und die andere Ebene is dann Transportierebene für die ganzen Sachen. So, ja. So viel zumindest, ne? Weil's halt einfach in 60 Minuten, pro 60 Minuten einer geht. Das is ja a Oanse, ne? Ja. Das is ja a Oanse. Platten ja bestimmt aa wieder brauchen dann. Ja, Platten is sowieso das Ding. Metallplatten, ich hoff, dass mir die jetzt dann richtig krass automatisiert haben. Weil die sind dann schon essentiell wichtig. Gut. Okay. Okay, okay, okay. Gut, dann dun mer da das Kupferzeig um, dass mer da drüben mehr Platz haben fürs Eisen. Ich bin grad noch am Überlegen, ob mer da nicht einfach a dahinter baut. Aber weil dann kann mer da einfach runnergehen. Ich glaub, da hinten is aa noch irgendwo Kupfer gewesen. Wenn ich's noch richtig weiß. Ja, genau, da vorne is irgendwo Kupfer. Da kann mer nämlich zwei Kupferminen miteinander vereinen. Und das alles da machen. Okay, ja, is ja wurscht. Dann schauen mer dann nächste Folge. Wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo da, lasst ein Like da, wir sehen uns morgen. Also, habedere.